Musik Wir alle haben unsere Fehler und Makel, aber du solltest lernen, dich selbst zu lieben. Das ist nicht immer leicht, vor allem nicht bei der ganzen Kritik, aber nimm dir das nicht zu Herzen. Denn auch ungeschminkt kann man wunderschön sein. Jeden von uns gibt es nur einmal auf diesem Planeten. Jeder von uns ist was Besonderes, also lass dir von nichts und niemandem einreden, dass du das Gegenteil bist. Selbst wenn wir das Make-up runternehmen. Selbst dahinter verbirgt sich ein wundervoller Mensch mit einem tollen Charakter, den es nur einmal so gibt. Also lern dich zu lieben. ! Ich bin nicht so weit, ich bin nicht so weit.